Die nordamerikanische Basketballliga NBA hat ein deutliches Zeichen für Homosexuelle und Transgender gesetzt. Die Liga entzog der Stadt Charlotte das All-Star-Game 2017, nachdem North Carolina ein Gesetz verabschiedete, das Kommunen verbietet, eigenständige Antidiskriminierungsmaßnahmen für Homosexuelle und Transgender zu ergreifen. Der Commissioner der NBA, Adam Silver, sagte dazu: "Dieser Liga zugrunde liegenden Prinzipien sind Vielfältigkeit und gesellschaftliche Eingliederung. An dem Ort, wo wir uns entscheiden, das All-Star-Game auszutragen, sollten diese Werte geehrt werden." Nun sucht die Association nach einem alternativen Austragungsort. Mehr Sportnews gibt's für euch täglich auf joyce.de.